Mal wollte Switch spielen. Ich vergessen, sie aufzuladen. Und jetzt müssen wir es mit dem Wish-Kabel machen. Bro, das Kabel ist nicht von Wish. Ah. Aber die Powerbank. Oh nein. Oh nein. Oh, what's that? Oh, shit! What the fuck? Wir sind in Innsbruck. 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 Endlich angekommen. Es ist kalt, aber es ist auch angenehm. Weil wir haben 4 Stunden Zugfahrt hinter uns. Mit dem Ding sind wir gefahren. Und jetzt suchen wir uns das Hotel. Und ja, das machen wir heute. Also. Wow. Ich übergebe dir jetzt die Karte. Wow. Hotel. Hotel? Let's go. Die Nacht ist es einfach nicht. Sie sind einfach an der Wand. Freu dich mal mehr. Hotel. Oh mein Gott. Warte, okay, Das warte. Hotel, es ist Hostel. Neuer Take, okay, wir freuen uns jetzt. Okay, neuer Take. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Was? Ist der Take drin? Ja, ist gut. Dankeschön. Also, wir sind da ganz normal am Laufen. Gehen ins Badzimmer, haben uns gefreut, dass wir eine Dusche haben. Dann schauen wir so. So, ey Bro, wir haben keine Handtücher, oder? Bro, glaub mir. Einfach das. Wir müssen noch kaufen gehen. Nicht. Jungs, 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 Jungs. Jungs, Digga, Jungs, Digga, Jungs. Digga. Nein. Mach die Kamera über. Wir sind gerade vorher noch dort durchgelaufen und jetzt hat es abgesperrt. Genau Das heisst, in wir dieser wären einfach Sekunde, nicht Mann. weggekommen. Alter, das war echt knapp, Junge. Das war echt knapp. Und wir haben unser erstes kulinarisches Tier gefunden. Was ist das? Das gibt es in der Schweiz nicht. Das ist. Ey, So, das man in ist einem Park oder so. Ja, Mann. Aber was ist das? Das ist nur da in Österreich. Weiß auch nicht, das ein vercracktes Huhn oder so, weiß auch nicht. Wir haben es endlich gefunden. Das legendäre goldige Dach. Jetzt hau ein paar Facts raus über das Ding. Das ist Gold. Gold wir haben einen guten Goldkurs, also der Wert bleibt gleich und so standhaft. Und Basically, klau ein Ziegel und du bist reich. Bilder drauf. Gold ist nicht, du bist nicht rich zweimal. Trotzdem! 2 Dann Monate, nachher ist es weg. klau ein zweites Ziegel, hä? Okay. Also, guten Morgen. Wir sind da jetzt offiziell der erste volle Tag in Innsbruck. Und ja, wir werden uns heute ein bisschen da Schloss anschauen. Schloss Ambras, oder wie das Teil immer heisst. Da ist der Garten. Sehr schön. Also, wir haben jetzt den grosse. Meine Damen und Herren, ist der grosse Weiher. Mehr weiß ich nicht drüber. Aber was dort unten, ob ihr es glaubt oder nicht, ist der kleine Weiher. Also einfach ein kleiner Weiher, grosser Nein, ist kreativ. Ey. Kreativ ist das. Super, super, du. Hey, jo, wir haben einen Flamingo gefunden oder so. Was macht das Teil da? Da ist das wunderschöne Schloss. Ich habe keine Information. Dankeschön, ey. Nein, ist toll, dass du meine Aufnahme da unterbrichst, aber ja. Das ist da das Schloss. Ich habe keine Informationen darüber. Also, ja. Ambras heisst, ich kann googlen, wenn ihr wollt. Und ja, dann sind noch mehr Pfauen und da ist der Schlosskerker und da ist Labyrinth und ja. Das ist wirklich ein Schloss. Das ist der Unterschloss, okay. Dann denkst du, wer würde können? Die Seite? Oder die Seite? Und Fernwaffe und Speer. Mit Kopf. Die haben nichts. Der eine hat einen Arm weniger. Haben sie eine Formation? Das Die auch? Nein, das ist keine Formation. Vor allem, weißt du, die Fernwache. Bro, ihm fehlt ein Arm. Ja, nicht. Yo! Wie viel kostet der? Sind die Leute so klein gewesen damals? Einfach Chewbacca, Mann. Crazy, der ist da drauf. Der ist auf unserem Ticket. Nein, ist Doch, ja. Also auf meinem. Ah, Ich hab Chewbacca, let's go. Geil. Entweder du bekommst Gold oder du bekommst das. Das ist Kunst. Ah, ist das sicher Kunst? ein Wert. Ah. Wie viel? Drei. Was? Ich habe meine Lieblingskönigin gefunden. Sympathisch. Bei jeder scheiß Blume, die man sieht, muss ich fotografieren. Bei jeder scheiß Blume, als ob das so krass ist, Mann. Das gibt's bei uns auch, du Idiot. Ja. Schau, fotografier Aber lieber auch bei das! uns hast du es Schau, er hat alles können fotografieren. Der Flamingo möchte gerne Pfau, Taube, Vogel, Scheißvieh. Weißt du, aber die Blumen fotografierst du nicht. Du fotografierst die Leime. Ja, aber die sind so künstlich ausgestellt. Künstlich ausgestellt, Mann. Ah, sorry, du Naturmensch. Also, ja. Oh, aber es ist so Dass nicht mal meine fucking cool. Kappe etwas dagegen wirken kann. Ey, nein, Alter. Die Aussicht ist actually nice. Ich sag dir ehrlich, da der. Schon geil, mit den Bergen und so. Ja, voll, voll. Also, Innsbruck ist schon nicht gross geil. für uns, aber es ist schon schöne Kette. Voll! Ja, schau Die mal. Kette vergleichen mit der Kette, die wir haben. Und überleg, wann laufst du aus dem Hotel raus und siehst fucking Berge? Das ist cool. Oh, überall in der Schweiz. Egal. Auf jeden Fall ein kleines Update. Wir gehen einen Film schauen im Kino und dann gehen wir noch irgendwo hin, etwas gehen nehmen und dann gehen wir heim. Don't do drugs! Okay, nein. Nein, aber ja, das ist super. Hey, wir sind jetzt im Kino 4DX, weil es 2D nicht mehr gehabt hat. Und es kostet trotzdem weniger, als das bei uns ein 2D kostet gefühlt. Das da da? Das da da? Zuerst mal, nein, zuerst mal Tickets. Pro Person 14,40. 4DX. 4DX. Okay, das ist gut. Bei uns Das ist kostet schon 17 2D. Okay, ja, okay. Dann das Getränk, die Nachos, das Getränk, das da und die da. Insgesamt 20 Franken. Und das Teil ist nicht klein, Mann. Meine Nachos. Das ist viel zu Jumbo-Grösse. viel, es ist viel zu Schauen wir viel. gar nicht. Oh Mann, warum ist alles besser? Und da viel mehr Platz. Viel mehr. Viel mehr Beine. Einfach Beine. Man kommt nicht mal führen, wir kommen nicht mal führen. Wir sind wie groß sind wir? 1,88. Du bist sogar fast 2 Meter. Bro, ich bin fucking 2 Meter alt. Ja, oh, let's go, nice. Also, letzter Tag. Wir haben unsere Sachen abgegeben. Wir haben einen neuen Kollegen gefunden, nach der Dobby. Ich habe das so genannt, weil mein Hund Bobby heißt. Und das ist halt, er sieht aus wie mein Hund, einfach grösser und ein bisschen, ja, vercrackt. Aber ey, Dobby, ich hab dich gern. Oh, ist so ein herziger, schau drin an. Wir sind in Dunkin' Dunkin' und der Kinderecke ist crazy. Aber da, wow. Crazy. Boah, bist du dämlich, Mann. Wie dumm kann man sein? Gut. Ja, ein guter dir auch. Also, letzte, ja. Ich liebe meine Kamera, weißt du? Sie schwenkt immer zuerst auf links und nachher geht sie in die Mitte. Egal. Klasse. Ja, okay. Nice, 3 Tage sind es gewesen. Ja. Ja, Kollegen getroffen, sehr lustig gewesen. Ja. Genau. Morgen arbeiten, keine Lust, Depression. Ja. Ich habe Schule. Du hast immer Schule, Mann. Immer. Weißt du, ich muss da auf die Baustelle arbeiten gehen, so ein Scheiß. Auf jeden Fall, ja, wünsche ich euch noch einen schönen Abend, Morgen oder Mittag. Und geniessen es. Wir haben den Wagen 22, Sitzplatz 15. Let's go! Was soll ich sagen? Also, tschüss. Sag auch tschüss. Ja, ciao, sorry. Sorry, Jungs. Tschüss. Ja, tschüss sagen wir. Tschüss, ich hab ciao gesagt. Was sagt Synchron? 3, 2. Tschüss.